mein Liebling. Du bist mein größtes Glück. Mit dir zu lachen, mit dir zu toben, mit dir zu lieben, ist das unglaublichste Gefühl der Welt. Als du mich damals mit deinem Fahrrad abgeholt hast, mit mir im Sonnenuntergang übers Feld zur Gruppenstunde gefahren bist, habe ich dieses riesige Gefühl bereits gespürt. Du machst mir das größte Geschenk der Welt. Denn du liebst mich genauso, wie ich bin. Meine liebe Principessa, jetzt stehen wir hier nach 8 wundervollen Jahren Beziehung mit unseren einmaligen Familien und besten Freunden. Ich bin dankbar für jede Sekunde, die Gott mir mit dir gegeben hat. Und ich wünsche mir von ganzem Herzen, dass unsere Lieben dort oben alles genauso miterleben, als säßen sie dort in einer von den Bänken. Wir haben sehr viel durchgestanden. Und es hat uns unfassbar zusammengeschweißt. Man kann uns vieles nennen. Carrie und Mr. Big, Han und Lea, Bonnie und Clyde, Doug und Carrie oder Romeo und Julia. Aber vor allem sind wir Anna und Martin. Du bist die Erfüllung all meiner Gebete. Du bist ein Lied, ein Traum, ein Flüstern. Und ich weiß nicht, wie ich so lange ohne dich habe leben können. Ich liebe dich mehr, als du dir vorstellen kannst. Ich habe dich immer geliebt und werde dich immer lieben. Martin, vor Gottes Angesicht nehme ich dich an, als meinen Mann. Ich verspreche dir Treue in guten und bösen Tagen, in Gesundheit und Krankheit, bis dass der Tod uns scheidet.